Papa, wo sind die? Ich warte überall und so. Und niemand kommt, niemand ist da. Papa, bitte, bitte, Papa. Du bist so jeglicher Illusion und beraubt und du bist einfach, dein eines Kind geht lieber zu Terroristen, als bei dir zu sein. Und finde es auch noch cool. Nach etwa 2 Monaten war es ihr, nach dem, was wir wissen, bewusst, dass das nicht das ist, was sie sich erhofft hat. Und dann hat sie das auch wirklich so frei zugegeben, ich will nach Hause und wäre schön, wenn ihr was machen könnt. Hat sich ja als der Hausraubfront nahestehend bezeichnet. Also mehr oder weniger Al-Qaida. Das heißt, Mike aus Breitenbach mit knapp 200 Einwohnern sitzt im Hotel mit 2 Typen von Al-Qaida und trinkt dort Tee und raucht 100 Zigaretten. Papa, wo sind die? Ich warte überall und so. Und niemand kommt, niemand ist da. Papa, bitte, bitte, Papa. Jeder Tag hatte so eine Stunde, anderthalb, die alles von dir abverlangt haben. Nerven, Fragen richtig stellen, ja, Antworten richtig weitergeben. Da hat man richtig Nerven gelassen. Weil das ist so eine Anspannung, das kann man gar nicht richtig beschreiben. Ja. Hallo Papa, ich bin's Leo. Also wir sind jetzt hier in dem letzten Dorf, haben uns umzingelt. Wir sind in einer Straße, besitzt der Islamische Staat noch eine einzige Straße. Das war's. Alle Menschen leben aufeinander, übereinander, verhungern, Kinder erfrieren. Meine Zukunft, also ich will unbedingt nach Deutschland zurück zu meiner Familie, schon lange. Und ich will unbedingt Habiba und der kleinen Maria eine gute Zukunft geben.